Also mir ist nichts aufgefallen. Und du? Nein. Scheiße, was auf der Puppe? Ich bin auf das ausgerutscht. Ah! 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 Warte, bis die Zuschauer weg sind. Ah! Don't try this at home, school or anywhere. Ich hab nur 30 Euro. Das heißt, mir fehlt fast... Okay. Und das sehe ich genauso. Mir fehlt... Ja, eben. Ich hab nur 30 Euro. Sorry. Sorry. Das sehe ich genauso. Bist du sicher? Ja. Und... Was ist dann passiert? Ja... Ähm... Hat mir den Zahn gezogen? Na, jetzt müssen wir uns nur... Na, jetzt müssen wir nur... Äh... Na, jetzt müssen wir nur... Na, jetzt müssen wir nur... Na, jetzt müssen wir nur darauf warten, dass sie uns suchen. Wir können uns dann in der Zwischenzeit ausruhen. Ich kann ja irgendetwas fabrizieren. Ähm... Ja, genau. Und was machen wir in der Zwischenzeit? Kennst du einen guten Film? Ja, einige. Ja. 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 Das war nichts, Leute. Ja. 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 Ich schmeiße dich... Wieso warst du jetzt? Und besser, gell? Wenn das stimmt, bedeutet das, dass wir mit einem noch schlimmeren Bösewicht zu tun haben, als ich dachte. Als wir dachten. Ich bin so froh, dich zu sehen. Ich glaube, ich muss dich fahren mal her. Währenddann... Also nein, das war nicht alles. Das war noch nicht da. Es tut weh, sich den Zahn ziehen zu lassen ohne Betäubungspritze? Ja. Alter, was sagst du? Es tut weh, sich den Zahn ziehen zu lassen ohne Betäubungspritze? Ich habe dem Arzt eine verpasst. Mein Gehirn war wie voll geschwitzt vor... Das war so eine Sprache. Der Rein war auch nicht verpasst. Es tut sich weh, den Zahn ziehen zu lassen ohne Betäubungspritze? Ich musste dem Arzt eine reinhauen. Mein Gehirn war wie voll geschwitzt vor lauter Schmerzen. Aber wieso hast du es nicht so gemacht, wie ich es dir gesagt habe? Einfach Zähne zusammenbeißen, während er dir den Zahn zieht und es durchhalten. Smile, du bist manchmal wie ein Vollidiot. Wie soll ich mir denn die... Meine Faust tut weh. Deine Augen und dein Gehirn hast du auf der Suche nach mir überanstrengend. Deine Beine sind müde. Und deine Beine sind müde. Und dann lachst du. Grinst du. Ich dachte du steckst so weit inzwischen. Ja, aber hier musst du runterfallen. Ich brauch Kunstblut. Achso, warte. Wir müssen jetzt ne... Wir müssen die Handheber machen. Unser Körper sieht man ja nicht, oder? Nur die Füße. Man sieht schon euren Körper auch nicht. Ich möchte also möglichst nur, dass man den Fuß... Obwohl ich tipp dir einfach auf die Füße. Jetzt sehe ich nur noch euren Unterkörper. Perfekt. Mein Name ist Smile Desnitzer. Mein Name ist... Ich bitte. Ich bin ein Lismo. Und jetzt sind wir über das. Wenn ich Fröhnen ausbekomme. Ich schaue mich. Ich bin ein Lismo. Das ist wichtig. Ich bin ein Lismo. Ich bin ein Lismo. Ich bin ein Lismo. Ich bin ein Lijus. Ich bin ein Liminat. Ich bin ein Limo. Ich bin ein Limo. Untertitelung des ZDF, 2020